So, wir gehen aber Randale machen. Warum? Weil wir ein Randale-Charakter sind. Schlechter Hook. Dann können wir halt gleich Rauch nehmen. Ah, Mark bei der Dragon. Oh! Oh. Da, aber eine will da Sniper-Kills durchziehen. Ja? Okay. Jetzt ist mal fertig! Kommst du dort oben runter, du huere Höseler? Alles Höserlers, Campers, Noobs. Aber wir warten jetzt auf sie hier. Gechillt warten wir hier. Lunzen. Wieder durch. Und zack! Bäbel ist's! Oh. Jetzt will er mich, schau. Jetzt will er mich! Nein! Nehmen wir einen Trauch. Ja, jetzt bist du down. Das weisst du. Ja, das geht. If you. Ja, nicht if you, du bist echt ein Lutsch. Er war ein Lutsch. Sagrade! Da nehmen wir den. Gänscheli. Komm, komm, mach keinen Stress. Gänscheli. Nein! Schade. Ah, komm. Brauch nehmen. Und nein, der rollt schon parat. Wo ist es da? Wo ist das Schniekenfräulein, wo da meint, sie müssen? Ah! Ho, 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 ho! Genji. So zu mir, nicht genehm. Ah, da ist sie! Please take healer. Hey, hey, hey. Oh. Personne n'échappe mon regard. Ui. Der gibt ein bisschen, sie langweilt mich ein bisschen. Jetzt kann ich dort meine Ult reinfetzen. Den nehmen wir jetzt, Schätzchen. Da haben wir jetzt das Duell. Ja, nicht genehmigt, aber komm. So. Es war ein einseitiges Duell. Aber es hat Spass gemacht. Ah, komm jetzt, Hansöli. Ah. Ah, jetzt gehen wir dort raus reingehen. Ist nicht Pepperle, der gehört mir. Lasst mir den Hanso. Da kommt der Nächste. Tschüssikowski. Und da kommt auch der Nächste. Oh ja, oh ja. Oh ja, ist nicht gut. Sag jetzt. Ah! Sniper will mich. Jetzt haben sie mich schnetzeln. Komm, komm. Oh, man sieht auch. Nope! Tschüssikowski, mach einen Abgang. Musst du mal einen Abgang machen. Wenn's oben schifft und oben seich. Du, willst du mich echt verschitten? Oh. Wenn's oben schifft und oben seich. Hanso. Nicht genehmigt. Nein. Oh, da kommt schon der Nächste. Ah, Genji. Was ist es jetzt wirklich? Was ist es? Oh, jetzt wollte ich es wirklich wissen. Oh! Nein, nice! Hans hat mir den Arsch gerettet. I was too confident. Jetzt ist mal fertig! Ja, irgendwie Spaß. Oh! So, und jetzt machen wir dem das Leben zur Hölle da. Sollte noch charge. Wir lassen nicht chargen. Der weiß auch nicht, was ihm geschieht da. Ah, so herzig. Achtung, jetzt sollte wir chargen. Oh, jetzt bin ich gefallen. Ich muss abhauen. Aber da das sehr Lutschen-Sniper sind, muss ich mir da keine Gedanken machen. Er ist, glaube ich, ein bisschen allein gelassen da. Warte, wir müssen noch ein kurzes Hello durch. So. Und jetzt machen wir natürlich High Ground Schissel Manissel. So, jetzt Fräulein. Was ist mit dir? Hä? Tu es nicht. Oh, jetzt wird er hässig. Hey! Hey! Dude! Nicht genehmigt. Oh! Jetzt müssen wir abhauen. Oh! Ja. Leider nicht. Nicht Spaß. Oh, Roadhog, I love you so much. Es ist so ein Spaß. Top-Team. Wir haben natürlich jetzt gegen ein sackstarkes Team gehabt. Nein, ist jetzt ein bisschen fies, aber es ist jetzt so ein bisschen fies gewesen. Mir tut aber immer der gegnerische Reinhardt so weh, wenn er wirklich möchte gerne Schutz geben und alle anderen machen nur irgendwie Scheiße dran. Es ist richtig bitter, es ist so richtig nicht schön. Es ist so, ah nein. Ja, das ist das Problem am Hanzo, er hat Drachen. Du musst ein bisschen mehr Abstand haben als der Drache. Ah, oh, gut. Aber er hat gleich auch noch Feichen gesnackt, würde ich sagen. Voilà! Das ist wirklich.